Hallo und herzlich willkommen zu meinem Gartenprojekt. Heute wird der Holzunterstand gebaut. Dazu habe ich die Teile schon in meiner Werkstatt vorgefertigt. Da liegt der zweite Teil davon und hier wird heute noch Holz gesägt. Also auf jeden Fall dranbleiben. Heute wird es spannend und heute kommt das Holz ins Trockene. Also dann wollen wir es angehen. So, das Grundgerüst steht. Jetzt geht es hier weiter mit den Sägearbeiten. Da haben wir kleinere Baustämme und auf der anderen Seite, da nehme ich euch noch mal ganz kurz mit, da ist unser restliches Holz gelagert. Dann haben wir hier noch den zweiten Lagerplatz. Leider ist das Holz hier nicht ganz im Trockenen, deswegen gibt es jetzt den neuen Holzunterstand. Das Holz müssen wir jetzt von hier dann nach da drüben schaffen und auch noch die großen Stücke zusägen. Soweit, so gut. Das Holz ist gestapelt und ist nun im Trockenen. Also das Ganze bekommt hier natürlich noch ein Dach, aber es ist schon vor Regen geschützt. Also das Dach schützt das Ganze schon und da bekommt aber noch, da kommen noch Ziegel auf jeden Fall drauf. Und das werden wir in der nächsten Update-Folge, werden wir das auf jeden Fall noch machen. Das Holz brauchen wir hier für unseren Ofen, das habe ich euch beim letzten Mal schon gezeigt. Hier kommt auf jeden Fall noch der Abzug hin, beziehungsweise das Ofenrohr und dann können wir dann in der Hütte schön mit diesem Holz heizen. Auch die Holzspäne lassen wir nicht verkommen. Ihr habt es ja letztes Mal gesehen, dass wir Weinreben gepflanzt haben und das eignet sich hervorragend als Dünger und das werden wir noch an die Weinreben kurz ranmachen. Im nächsten Video geht es dann mit dem Dach weiter und dann haben wir hier noch ein paar Ranggitter. Die werden wir hier seitlich, denke ich mal, noch hinmachen und dann noch ein paar Weinreben pflanzen, damit wir das Ganze noch schön begrünen. Dann war es das heute mit diesem Video. Ich sage dann heute vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Ciao!